Oh. Es ist ja so. Im Frühling machen manche Frühlingsputz und andere bauen gerade das ganze Haus um. So wie unser Freund Flapper. Er ist noch dran und macht gerade den letzten Pinselstrich. Denn er hat all seine Freunde zur Hauseinweihungsparty eingeladen. Ist das wahr? Ja, schon. Hey, was jetzt? Das müssen wir dem Flapper erzählen. Ja. Hoi zusammen! Hoi. Hi Flapper! Schau, ich habe jemanden mitgebracht. Der Bernie Bär. Oh, das ist dann cool. Schon lange nicht mehr gesehen. Hoi Flapper. Ich muss sagen, dein Haus ist schön geworden. Das finde ich im Fall auch. Und wann fängt jetzt deine Party an? Oh, Maggie, meine Party. Hätte ich fast vergessen. Ja, gibt's etwa keine süße Überraschung? Oh. Hast du das auch vergessen? Nein, sicher nicht. Du, soll ich vielleicht noch eine Runde umeinander schwirren und allen noch Bescheid geben? Gut. Und euch wollte ich etwas zeigen. Eine Überraschung. Bis später. Flapper, der sieht dann lustig aus. Wolfi, ich habe eine Party-Einladung. Party ist immer gut. Eine Einladung für ein Fest. Auch für dich, Freddy. Billy, du bist eingeladen. Der Flapper macht ein Fest. Mach mal eine Pause. Oh ja. Eli, kommst du auch? Oh. Hui! Kommen alle, es fängt jetzt an. Ah, nein, oh, gefällt mir nicht. Du, komm du Schlurbi, mach vorwärts, wir sind spät. Stress mich nicht so, Wolfi. Wie sieht das aus? Hä? Und? Schau mal. Sieht die Fliege nicht gut aus? Wolfi, also ich bin einfach total schick. Wo die Elstern Maggie zum Flapper kam, sind schon alle fröhlich am Feiern gsi. Ausser der Freddy Fuchs und der Wolfi Wolf, die auf dem Weg gsi sind. Aber niemand hat der Maggie Danke gesagt. Keiner hat sich um sie gekümmert. Sie war ziemlich beleidigt gsi. Und dann hat sie etwas gesehen. Hm? Oh! Hm? Der Schlüssel zum Flapper sein Vorratsräumchen. Oh. Und wie läuft's so? Hey, Katastrophe! Ich habe im Fall nichts verkauft. Gar nichts. Ach, vergiss es, jetzt gehen wir zum Flapper festen. Ich bin gespannt auf die Überraschung. Ah. Du zuerst? Mm -mm. Hm? Nein, du. Der Freddy oder Wolfi. Zu spät wie immer. Hallo zusammen, schön, dass ihr beide gekommen sind. Besser spät als nie. Das ist dann ein herziger Schal. Siehst du jetzt? Ich hab's doch gewusst. Die Pinky find's voll schön. Das ist übrigens kein Schal, das ist im Fall eine Fliege. Kommt, jetzt gibt's eine süße Überraschung. Fein, ich habe im Fall einen Bärenhocker. Spinnst du, bist ein Fuchs, kein Bär. Kommt alle mit. Oh nein, da ist ja der Schlüssel verschwunden. Aber gerade vorhin war er noch da. Es tut mir leid, die Tür ist beschlossen. Das ist jetzt aber nicht wahr. Noch nicht aufregen, da haben wir grad. Robust, die wollte ich nicht schliessen. Hast du einen Ersatzschlüssel? Nein, vielleicht ist er runtergefallen. Ich suche mal. Da hat's Fußspuren. Von wem sind die? Sicher nicht von mir. Aber von wem sonst? Sie sehen ein bisschen aus wie Vogelkrallen. Ich hab's gesagt, ich bin's nicht gewesen. Ach, laut nie. Das war Maggie, die fiese Elster. Los zu ihr heim. Komm schnell! Los, schnell weg! Ja. Mägli, bist du daheim? Wir wollten fragen, ob du vielleicht den Schlüssel gesehen hast. Was? Ein Schlüssel? Nein, leider nicht. Maggie, falls du ihn zufällig aus Versehen genommen hast, wir sind nicht hässig. Aber ihr seid fies. Was hast du gesagt? Weil wir nicht mit dir geredet haben. Das tut uns leid. Wir haben es halt lustig gehabt und nicht auf dich geschaut. Aber wir sind doch alle Freunde. Komm mit uns feiern. Es tut mir auch leid. Ich wollte niemanden verletzen. Das war wirklich fies von mir. Oh, gemein. Nicht so schlimm. Hauptsache, der Schlüssel ist wieder da. Da. Nicht briegen, Maggie, es ist schon gut. Dann feiert mir jetzt endlich mein Fest. Komm, Maggie. Wo ist der Kuchen? Wo wir weg sind, ist, glaube ich, jemand eingebrochen und hat meine Überraschung geklaut. Aber nicht ich. Ehrenwort, das müsst ihr mir glauben. Die Maggie sagt Wahrheit. Der Dieb hat etwas verloren. Das ist vom Freddy Fuchs, dem sagt man Flüge. Freunde, der Fall ist sonnenklar. Wir gehen zum Freddy ins Lädeli und holen dem Flapper seine Überraschung. Pressieren, der Freddy hat einen Bärenhunger. Kommt! Der Kuchen sieht dann fein aus. Oh, hoi miteinander. Was hättet ihr gern? Also, mein Kuchen bitte. Dein Kuchen? Was verzapfst du da? Spinnst du ein bisschen? Nein. Ist das nicht zufällig deine Flüge? Schämt ihr euch nicht. Zuerst klaut ihr meinen Kuchen und dann lügt ihr auch noch. Zum Glück habt ihr ihn noch nicht ganz gegessen. Es langt sicher noch für alle. Kommt, Freunde, gehen wir. Und ihr beide dürft auch mitkommen. Ihr habt sicher einen Bärenhunger. So einen kleinen Schlüssel und so einen grossen Ärger. Und nur weil die zwei Schlingel mehr haben wollen als die anderen. Aber wenn alle zusammenheben, dann kommt's meistens gut. Hört ihr? Am Flapper sein Fest ist gleich noch schön geworden und alle haben Freude. Sogar der Wolfi Wolf und der Freddy Fuchs.